Hallo zusammen, ich habe heute die Ehre, mit Herrn Dr. Robert Schleib ein Interview führen zu dürfen. Robert Schleib ist weltweit führender Experte im Bereich Faszien. Viele nennen ihn auch den Faszien-Guru, auch wenn er das manchmal nicht so gerne selber hören möchte. Aber ich denke, dass er wirklich in den letzten Jahren sehr, sehr viel dazu beigetragen hat, dass das Thema Faszien mittlerweile auch in der breiten Masse angekommen ist und es immer mehr Studien in dem Bereich auch gibt. Und ja, bin deshalb sehr froh und dankbar, das Interview mit Ihnen, Herrn Dr. Schleib, hier machen zu dürfen. Das Thema heute wird sein Faszien- und Rückengesundheit. Und ja, die erste Frage wäre, es ist ja Faszien ist ja jetzt in den letzten Jahren wirklich, wie schon gesagt, ein Thema geworden, was große Aufmerksamkeit in der Öffentlichkeit gewonnen hat. Vor allem auch aufgrund der Tatsache, dass es immer mehr wissenschaftliche Studien darüber gibt und wir immer mehr erfahren auch darüber. Einige sprechen deshalb auch schon davon, dass Faszien sowas wie der sechste Sinn von uns Menschen sind. Weil man diese eigene Körperwahrnehmung über die Faszien letztendlich stattfindet. Und also würden Sie das genauso bestätigen? Und die Frage, warum könnte man sagen, dass es der sechste Sinn ist? Das ist ja eine spannende Frage. Also einmal muss ich doch schnell nachschieben, Faszienexperte oder noch schlimmer Faszienpapst. Das höre ich gar nicht gern. Ich bezeichne mich viel lieber als Faszienfuzzi. Das ist ein begeisterter Netzwerker. Und das kann ich allen empfehlen, die sich für dieses Thema jetzt über unser Interview noch weiter interessieren. Da kommt man besonders weit, wenn man das so wie Sie, Herr Baragay, macht, dass man sich mit anderen Interessierten möglichst gegenseitig unterstützend vernetzt. Also darin sind wir Ulmer, also unsere kleine Forschungsgruppe an der Universität Ulm. Darin waren wir nicht Weltmeister, aber das haben wir relativ gut gemacht in den letzten Jahren, dass wir uns mit den anderen Leuten, die sich für das Thema interessieren, sehr mit großzügigem Austausch vernetzt haben. Und das jetzt, Ihre Frage, ob die Bezeichnung sechster Sinn, ob das übertrieben ist. Ich vermute, dass wir den Begriff Sinnesorgan als Faszien als erstes Mal sehr zögerlich, noch mit Anführungszeichen, rausgebracht haben. In Zukunft machen wir das weniger zögerlich, nachdem sich nämlich bestätigt hat, dass das nicht nur ein paar einzelne versprenkelte Nervchen sind, die da mehr oder weniger zufällig in den Faszien sind, das wusste man früher also nicht so, sondern dass das hochgradig innerviert ist und auch noch ganz komplex organisiert ist. Und also die Präsenz von einzelnen Nerven reicht nicht, um zu sagen, das ist ein Sinnesorgan. Jetzt die neuesten Hochrechnungen. Wenn man den funktionellen Faszienbegriff verwendet, den wir propagieren und der sich immer mehr fortsetzt, wo also nicht nur die Faszien im eigentlichen Sinne, das sind also flächige, derbe Bindegewebsplatten im Körper, die mehrdirektional sind. Und in der eigentlichen Anatomie, also in der klassischen Anatomie, sind Sehnenplatten, zum Beispiel war dadurch, weil die Kollagenfasern parallel sind, war das nicht klar, ob das eine Faszie im eigentlichen Sinne ist. Wenn man aber den Faszienbegriff jetzt weiterfasst und alles dazu nimmt, was Kollagen Typ 1 als hauptsächlich resistentes Element sind, und dann gehören Sehnenplatten dazu, dann gehört auch das Unterhautbindegewebe dazu, und das ist für die Sinnesorganfunktion sogar besonders wichtig, dann gehört auch das intramuskuläre Bindegewebe dazu und auch die Gelenkkapseln, weil die ein zusammenhängendes Netzwerk bilden. Und wenn man da mit dem Skalpell steht, was ich jedem nur empfehlen kann, und vor der Frage steht, wo lasse ich denn diese Gelenkkapsel jetzt anfangen, dann merkt man, dass diese klassische anatomische Spalterei gar nicht so viel Sinn macht, wenn man funktionell denkt, sondern dass es ein körperweites, zugspanniges, faseriges Netzwerk ist. Und jetzt, um Ihre Frage zu beantworten, wenn man jetzt guckt, wie reichhaltig das innerviert ist, bevor man den Ausdruck Sinnesorgan verwendet, da kommt man in einen Übermillionenbereich. Also ganz sicher nicht Milliardenbereich, aber es ist über mehrere Millionen an einzelnen Nervenendigungen. Und damit ist es reichhaltiger als der Sehsinn. Da muss ich mich bedanken bei meinem Forscherkollegen Professor Martin Grunwald. Der leitet das Haptiklabor an der Universität in Leipzig. Und der hat mir da die neuesten zählerischen Hochrechnungen gegeben.
Und wenn das also mehrere Millionen sind, er meint sogar, das sind über 100 Millionen, dann ist es natürlich ein ganz besonders wichtiges Organ für die Körperwahrnehmung. Und da gehört Schmerz dazu, aber da gehört auch Propriozeption dazu. Und das ist die funktionelle Körperwahrnehmung. Dass ich also spüre, welche Schulter ist jetzt weiter oben, ohne dass ich das hier im Video sehe. Dass ich mitkriege, habe ich einen runden Buckel, während ich hier vor dem Video sitze, oder sitze ich in einem Hohlkreuz. Und das ist ja für die Rückengesundheit, das wissen Sie selber, besonders wichtig, dass bei Rückenschmerzlern die propriozeptive, also die funktionelle Körperwahrnehmung, dass die verkümmert ist. Und wenn wir jetzt wissen, dass die funktionelle Körperwahrnehmung, jetzt rede ich aber lang, kein Problem, dass die so reichhaltig in den Faszien ihre Fühler besiedelt hat, mehr als die Muskelspindeln zum Beispiel, dann macht es natürlich Sinn, das Ganze auch als ein Sinnesorgan für Körperwahrnehmung, und zwar für die Wahrnehmung des eigenen Körpers zu bezeichnen.